Und du putzt dich gerade. Ja, du musst mich sauber machen. Was macht ihr hier unten? Ja, wir fressen. Und du? Bluey und du? Ach, Heizmaul. Oh, Stitcho. Komm, Biene, was los? Warum Papa verscheucht? Nee, der ging mir auf den Sack. Du seid frech, hey? Wo ist der das? Stitchi, komm. Stitchi, komm. Na komm. Hopp. Komm ab. Stitchboy, hoppa. Komm. Bi. Komm. Hobby. Ach, danach, Louis. Hopp. Stitch. Joe, mein Joe. Bluey ab. Biene ab. So. Ja, die wollen spielen. Komm. Louis, ist genug Platz da. Komm. Mal hier spielen. Hey, an irgendeiner.